Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute geht es um das hier. Es wird als Fisch- und Jagdmesser beworben und kommt aus dem Hause Lindbloms Nivar. Das ist ein schwedischer Hersteller, der über eine ähnliche Produktvielfalt verfügt wie der schwedische Platzhirsch Mora bzw. Moraniv. Dieses Messer kostet je nach Anbieter so zwischen 11 und 13 Euro. Ich finde, das ist meine Ansage. Wenn euch das interessiert, dann bleibt bitte dran. Vorneweg, an dem Messer gibt es nicht viel auszusetzen, aber einen negativen Punkt gibt es, das ist diese Messerscheide. Und innerhalb des Negativen zum Positiven am Negativen, es ist eine Messerscheide dabei. Okay, das Messer hält, aber es klappert und wackelt wie blöd. Wir haben auch hier, positiv zu erwähnen, die zwei kleinen Löcher für den Wasserablauf, auch eine gute Sache. Aber ansonsten ist die Messerscheide mit Verlaub einfach nur Schrott. Man kann nur mit ganz viel Euphemie von einer gewissen Zweckmäßigkeit reden. Wir haben hier zum Beispiel eine Gürtelschlaufe, die den Namen nicht verdient. Das ist wirklich windig. Es ist dann eine Daumenrampe. Ich habe keine Ahnung, was ich falsch mache. Es funktioniert nicht. Wenn ich hier hinten hingegen drücke, dann geht's. Diese Daumenrampe ist überflüssig. Dann ist die Haptik wirklich mies. Es fasst sich an wie ganz billiges Plastik. Und das Ganze erinnert natürlich auch stark an eine Staubsaugerdüse. Jetzt muss ich mal dagegen eine Staubsaugerdüse von Mora ins Bild halten. Das ist eine ganz andere Geschichte. Hier wackelt nichts, hier klappert nichts. Die Haptik ist überhaupt das ist kein Vergleich. Der qualitative Unterschied ist riesig. Und ich frage mich wirklich, ob das von den Produktionskosten so viel ausmacht. Naja, egal. Genug gemosert. Ich denke, wir fangen jetzt dann mit dem Messer an. Beim Griff haben wir eine Kunststoff-Gummi-Kombination. Der härtere Kunststoff wird auf die Steckangel aufgespritzt und dann ist er überzogen mit einer dünnen Gummischicht. Das ist im Prinzip das gleiche wie bei den Mora-Messern. Ich muss bloß dazu sagen, dass es bei Mora einfach besser aussieht. Die haben da einfach die bessere Technik. Egal, wir reden hier über ein 11, 12, 13 Euro Messer. Das passt schon. Kurz zur Steckangel. Laut meinem Magnet geht die ungefähr bis hier. Wir haben also keine Full-Tank-Konstruktion, sondern es ist auch wie bei den Mora-Messern. Aber es ist ausreichend stabil. Also ich denke, man muss sich da schon sehr anstrengen, das kaputt zu kriegen. Zum Griff selbst muss ich sagen, der liegt satt in der Hand. Das sind etwa 12 cm. Ich habe Handschuhgröße 10. Er hat ein schönes Volumen. Dann durch den Gummi hat man einen schönen Grip. Und wir haben hier noch einen Abrutschschutz, der seinen Namen auch wirklich verdient hat. Also das ist schon gut gemacht. Da kann man nichts sagen. Wie am Anfang erwähnt, haben wir hier ein Fisch- und Jagdmesser. Die Optik erinnert latent an ein Survival-Messer aus den 1980er Jahren, also diese Rambo-Messer-Kopien, die man als Jugendlicher so hatte. Das liegt hauptsächlich an dem Fischenschupper. Der hat auch einen gleich konischen Anschliff, also der ist wirklich bissig und scharf. Ich denke, kleinere Äste könnte man damit durchsägen, aber primär ist es ein Fischenschupper. Der Klingenrücken ist auf 90 Grad angeschliffen, also damit kann man auch locker mal einen Feuerstahl reißen, das ist kein Problem. Und wenn wir schon bei der Klinge sind, im vorderen Klingendrittel haben wir einen leichten Clip-Point-Ansatz. Ja, ist eine ganz elegante Linienführung, gefällt mir ganz gut, ist mal was anderes. Dann muss man leider sagen, dass Lindblom keine Angaben zum Stahl macht. Also wir haben bloß eine Härteangabe, die liegt zwischen 58 und 60 HRC. Also es könnte jetzt ein 12C27 Sandvik sein oder ein 440er C-Stahl. Naja, das ist alles Spekulation. Ich habe wirklich keine Ahnung. Dann haben wir hier einen Scandi-Anschliff. Der wird hier ca. 6 mm hochgezogen. Ist leider nicht besonders gleichmäßig ausgeführt, aber bei der Preisklasse kann man darüber hinwegsehen. Ab Werk ist das Messer wirklich sehr scharf, braucht sich vor Mora nicht zu verstecken. Und
Ja, kommen wir mal noch zu den harten Daten. Wir haben hier 11,5 cm Klingenlänge. Also das ist schon nicht ohne. Da kann man nichts sagen. Und angeblich laut Werksangaben sind das 2,5 mm Klingenstärke. Also ich habe mehrfach nachgemessen. Ich bin immer nur auf 2,3 gekommen. Naja, das ist jetzt auch nicht so dramatisch, aber wollte ich bloß mal loswerden. Mein Fazit zum Lindblom: Wer mal was anderes möchte als ein Mora, der kann sich mal bei Lindblom umgucken. Ja, letztendlich ist es Geschmackssache. Ich finde, es ist mal was anderes. Das Design ist nicht schlecht. Die Verarbeitung könnte etwas besser sein. Aber es ist mal eine Alternative. Kann man sich mal kaufen. Ich würde allerdings die Messerscheide austauschen, weil ja, das ist einfach nichts Gescheites. Ich habe hier noch eine ältere rumfliegen gehabt. Die passt auch gut. Und hier kann man zudem noch ein Schweizer Messer reintun. Also für mich ist dann wieder alles im Lack. Ja, gut. Ich wollte euch dieses Lindblom-Messer nicht vorenthalten. Ich glaube, das kann man sich mal anschauen bei dem Preis. Okay, dann kann ich mich bloß noch verabschieden. Ich wünsche euch alles Gute, ganz viel Gesundheit. Bis zum nächsten Mal. Eure Chaos Werkbank.